So, dann wollen wir erstmal auf ruhig die erste kleine Abfahrt nehmen. So, dann starten wir jetzt nochmal den XC-Rundkurs. Diesmal bis nach unten. Hüpp. So, weiter geht's. Mein Gott, sind hier Bremswellen. Das ist nichts für ein Hardtail. Zumindest sehr grenzwertig.
Aber ich muss sagen, meine neuen Bremsen, die Magura, die MT5, die packen echt gut. Ja, und wer runter will, muss natürlich auch wieder rauf, ne? Und? So. Oh, erstmal was zu trinken. Ja. So, ein bisschen was trinken. Und dann mache ich für gleich Quatsch. Dann mache ich gleich meine letzte Abfahrt. Und dann ab zum Auto. Hallo. Ja, da nehme ich euch dann gleich noch mit auf die letzte Abfahrt. Die hatten wir heute zwar schon mal ziemlich am Anfang, aber irgendwie muss ich ja hier runterkommen. Also dann, bis gleich. So, dann machen wir mal die letzte Abfahrt.
war das denn? Irgendwas mit der Bremse nicht in Ordnung? Ja, mal langsam angehen lassen. Zum Glück nicht mehr weit. Obwohl die Bremse bremst. So, das war auch die letzte Abfahrt. Und gleich erstmal gucken, was da so gerappelt hat. Obwohl. Scheint alles in Ordnung zu sein. Ja, und dann sind wir auch am Parkplatz angekommen. Wenn euch das gefallen hat, dann lasst einfach mal ein Like da und ein Abo, würde mich sehr freuen. Bis demnächst. Ciao.